Und die zwei, die waren wirklich so, wenn ihr euch vorstellt, beim Schnarchen, okay, der eine ist V8, der andere V12, okay, dann macht und dann und Alter, die zwei und ich war in der Mitte, okay, zwischen den beiden, also wir hatten quasi so 3 Betten, aber die waren noch ein bisschen mit Abstand, aber ich war halt in der Mitte, okay, die zwei haben sich dann irgendwann vorgeworfen, dass sie wegen einander nicht schlafen können und haben sich gestritten. Die haben sich fast dann geprügelt dort, weil sie quasi, haben sie gesagt, du schnarchst so laut, ich kann nicht schlafen wegen dir. Und er so, Alter, leck mich am Arsch, so, ich kann nicht schlafen wegen dir und so. Und es ging vor allem, ich dachte mir so, Alter, Jungs, wer denkt an mich an? Ich hab das in Stereo. Ihr seid beide voll schrecklich, Mann.